Aber natürlich bin ich in der Nähe geblieben, und zwar ganz in der Nähe. Hab mich total gefreut, dass sich zwei aus Plattling beworben haben. Und die ersten Bewerber, die heißen Zeikenzwicker. Ist eine Art Liedermacher, also die sind auch schon auf YouTube vertreten, haben eine eigene Homepage, sind in Facebook, haben schon eine eigene CD. Und ich muss auch noch ein bissel Werbung machen. Am 9. April sind sie in Neukirchen, am 7. Mai sind sie beim Armin im Clubheim. Das ist der Walter, der Roland und der Markus mit, also quasi die Gruppe Zeikenzwicker. Viel Spaß! Mir haut's fast von die Schuh, ich überleg mir des dann doch. Die hot so fettig wie e gute Schweinsbratsoß. Unter die Achseln en Schwarf wie bei em Ross. Die sind teilweise im Urlaub, der Geruch undefiniert. Na danke, ich mag doch nix, weil's mir jetzt pressiert. Na, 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 danke, ich muss weg, weil's mir pressiert. Na, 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 danke, ich muss weg, weil's mir pressiert. Dankeschön. Dankeschön. Carsten, da haben Gäste aus Österreich da, aus der Schweiz und wo. Wir haben zwei aus Münster da. Aus Münsterland. Aus Münster. Das ist ja Wahnsinn. Oli, Martina, freut uns, dass ihr da seid. Die haben sich verfahren. Das ist Also zum nächsten Liedl gibt's keine Geschicht. Das ist selbsterklärend. Da geht's einfach um das, dass jedes Mal, wenn irgendwas schön ist im Leben, ist das sauber zu kurz. Und von dem singen wir jetzt. Ihr alle kennt's doch auch, das alte Spiel. Wenn etwas Spaß macht, dann vergeht das sauber schnell. Scheiße war die Gaudi, aber gut. Des war ja net mehr wie der Furz. Ich war noch gar net richtig drin. So kurz war des, ich glaub, ich spinn. Scheiße war die Gaudi, aber gut. Des war ja net mehr wie der Furz. Ich war noch gar net richtig drin. So kurz war des, ich glaub, ich spinn. Dankeschön, Plattling! Das ist Wahnsinn! Zeikenzwicker! Einen riesengroßen Applaus! Zeikenzwicker aus Plattling und Umgebung. Vielen Dank, dass ihr mitgemacht habt heut. Ich denk, wir sehen uns noch öfters.